Hallo, willkommen zu einer Video heute. Naja. Heute spielen wir Fort Sounds. Danach kommt dann noch ein Video. Das ist echt dumm. Ich habe das noch nie gespielt, noch nie so einen Scheiß gesehen. Und ich sage, wir beginnen. Hier steht Click Me. Mach ich. Ich nehme gerade auf. Ja, ich nehme jetzt gerade auf. Ich nehme gerade auf. Ja, also ich nehme gerade auf. Ich nehme gerade auf, Mama. Wie lange dauert es? Weiß ich nicht. Ich nehme aber gerade auch auf. Okay. Sie hat nicht gemerkt, dass ich hier gerade aufnehme. Okay, warte, ich mache mal Fort Shaker on. Notice some devices don't work with screen turned on. Notice some devices don't work with screen turned off. Start. Ist dein Ernst, oder? Two-Step Fort. Klappt nicht. Game 1. Don't step on the white tile. Survival. Go. Ja, ist gut. Try to survive. Difficulty, das. Nicht dein Ernst. Ich will gerade Difficulty umstellen. Na, was? Achso, ich darf nicht auf das. Werbung. Kein Product Placement. Hä? Wie? Achso. Hä? Was? Wie geht das? Ach so, ich muss das dann so weiter bewegen. Ach so, okay. Nein, schon wieder nicht. Nein, nicht wait. Wait. Nein. Nein. Ja, also in diesem Video passiert vieles Komisches. Meine Mama schaut gerade rein. Und dann, ja, hat sie gesagt, dass das Essen fertig ist. Und jetzt klappt doch mein Tablet nicht mehr so. Survival Start. Können wir mal sehen. Nein! Oh, das hört sich richtig schwer an. Nochmal Retry. Nein! Ja, ich hab's kapiert gegeben. Okay, ich spiele jetzt noch eine Runde davon und dann habe ich echt genug von den ganzen Forten. Och, dieses Geräusch geht mir so auf den Nerv. Okay, ich würde sagen, dann war es das für das Video. Wir sehen uns dann später wieder beim nächsten Video und